Bismillahirrahmanirrahim. Beweise dich und sei außergewöhnlich. Das ist das Motto des diesjährigen Waqf-e-Now Ijtimas. Ich bin froh, dass nach 3 Jahren Pandemie wir endlich wieder loslegen können. Khuddam Ahmadiyya hat gezeigt, wie es geht. Danach kam die Lajna und danach kam Ansarullah. Die haben ein außergewöhnliches Ijtima alle hinter sich. Bitte auch jetzt die Waqf-e-Now müssen im gleichen Stile auch mitarbeiten daran, alle zusammen zu einem bestimmten Zeitpunkt, nämlich am 18. Juni diesen Jahres eben zusammen in Frankfurt zu sein und ein außergewöhnliches Ijtima zu machen. Wir warten darauf. Sie haben sich alle weiter spezialisiert. Es sind die Atfal und die Khuddam-Alter angesprochen. Ich freue mich auf viele Begegnungen. Also wir sind alle zusammen, also wir können alle unsere Energien zusammenpacken. Sie sehen mich eben ein bisschen lockern aus. Ich bin immer beim Wakade-Emmel, weil das Außergewöhnliche ist ja bei den Waqf-e-Now-Kindern, wir haben hochqualifizierte Leute, die aber auf der anderen Seite sehr einfach und klar und deutlich sind, die zu Hause helfen, wenn sie verheiratet sind, die auch in den Familien helfen, wenn sie Mütter und Onkel und Tanten haben, denen sie helfen können und müssen. Also das ist das Außergewöhnliche. Lasst uns zusammenkommen und auch mit einer großen Anzahl in Waqf-e-Now. Wir haben 10.000. Wir sind nach Pakistan die größte Jamaat weltweit mit Waqf-e-Now. Lasst uns ein Zeichen setzen. Lasst uns ein Zeichen setzen. Ich freue mich auf euch am 18. Juni im Frankfurter Raum. Alle Waqf-e-Now, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. पयाम हक सुनाएंगे गली गली चमन चमन।